Stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Milliarden und Millionen Mal, mein Jesus, Barmherzigkeit. Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal opfern wir dir das kostbare Blut und die Bluttränen, dem himmlischen Vater auf, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen, Marien, und mit ihren Bluttränen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Amen. Abendgruß zum heiligsten Herzen Jesu. Den letzten Gruß der Abendstunde sende ich zu dir, o göttlich Herz. In deine heilige Liebesfunde senke ich des Tages Freude und Schmerz. O Herz der Liebe, dir vertraute am Morgen ich des Tages last. Und nicht umsonst ich auf dich baute, wohl wohl du mich gesegnet hast. Oh, hab Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stand. Auch diese Nacht mich treu behüte, durch deines heiligen Engels Hand. O göttlich Herz, all meine Sünden, bereue ich aus Lieb zu dir. O lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Lieb aufs Neue, mir. Herz Jesu, innig ich empfehle, auch alle meine Lieben dir. Verschütze sie an Leib und Seele, die Gutes je, erwiesen mir. In deiner heiligen Herzenswunde schlafe ich nun sanft und ruhig ein. O lasse in der letzten Stunde mir eine Himmelsforte sein. Amen. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn David, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus die Frucht Mariens, deiner treuen Brot. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen.